Herrgott, wir beten für die Belg und für Lützeburg. Sorg dafür, dass die zwei Nationen für Frieden stehen und dass sie als Beispiel für Solidarität und für Respekt von der mündlichen Dignität dienen. Herrgott, Herr uns. Der Prinz Louis haben wir also gesehen, der Prinz Louis, der Bruder vom Erzgroßherzog, hat die Erstverbiete auf Lützburg gehalten. An der Look Prinzessin Louise zu Stolberg, die eine ganz gute Freundin von der Braut ist, an die auch männlich ein von den zwei Trauzeugen aus dem Spiel. Herr, wir bitten dich für alle Familien, dass die Eltern ihren Kindern ein Vorbild sein und sie im Respekt und in der Liebe zum Nächsten großziehen. Herr, wir bitten dich, erhöre uns. Trauzeugin also an eine Freundin von der Braut, an Dönno als den Bruder von der Braut, den die nächste Fürbitte dann auf Französisch wird machen. Der Tisch wird wie gesagt, da ist den Ubi Caritas gesungen. Seigneur, nous te prions pour tous les défunts de nos familles, en particulier pour maman. Qu'elle intercède spécialement pour Stéphanie et Guillaume auprès du Père, pour qu'il les comble de grâce au jour de cette importante étape de leur vie. Seigneur, nous te prions. Das war der Comte Amaury de Lannoy, eure Bruder von der Braut. Der Comte Amaury ist übrigens noch nicht gestört, aber wir haben auch seine Schwester Gaëlle, die ein religiös ist, sie ist in der ersten Reihe ganz rechts. Ich meine, sie interveniert hier aber nicht. Auf Portugiesisch kommt dann die nächste Fürbitte von der Duchesse Isabel de Bragança. consagrados e pelos fiéis, Isabel de para que Bragança, sejam testemunhas do als seu Frau amor vom e Dom Duarte transmitam ao mundo de a alegria de vos Bragança, conhecer. der Oremos ao Prätendant Senhor. auf den portugiesischen Thron. Ein ganz international Feier, also Loa Polnisch, Comtesse Olivier de Lannoy en Schweiz von der en alle Braut. gezagsdragers in de maatschappij. Dat zij steeds de nodige verantwoordelijkheid zien en rechtschapenheid aan de dag mogen leggen om het algemeen belang te dienen. Heer, wij bidden u, verhoor ons. Und als letzte Schwester auf Lord, Englisch, der Prinz We Felix. pray especially for Stephanie and Guillaume, who have just been joined in holy matrimony. Let them grow in love for one another and devote themselves unsparingly to their family and to the service of their country. Lord, hear our prayers. Wenn er sucht Zeilen für seinen Bruder, wird man nur gesehen, der Prinz Felix, den zweiten Fils also von Grand Ducoré und der Grande Duchesse Maria Theresa. An den zweiten Trauzeuge sind wir dann noch nur, das der beste Freund von Prinz Guillaume. Seigneur, écoute avec bonté les prières de ton peuple. Accorde à tous ce qu'ils te demandent et à chacun ce qu'il lui faut. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Lo könnt dann am Anfang den eucharistischen Teil von der Samas mit verdächtiger Govenprozession. Und über dem sehen wir den Psalm 42, den ersten Satz von Mendelssohn. Kann man vielleicht sehr sondern bei den Concélébrants Membre von der Familie sind de la Faille, de l'Evergum, de Frère Emmanuel und de Père Vincent.
Chant, den noch ganz mühe ist. Und ich meine, ganz Land ist froh, dass er heute dabei ist. Ja, bei ihm werden noch Erinnerungen abkommen aus seiner Hochzeit für bald 60 Jahre auf dieser Platz, 1953 war das. Die Duno war ja noch auf vielen anderen hier an der Kathedrale dabei. Und ganz Lützeburg voll Gast für ihn heute zu sehen. Wir hören, wie gesagt, Mendelssohn, der Gesang beim Offertoire. Ich habe die Musik extrem schön gefunden, muss ich sagen. Es war gut rausgesichtet. Einzelstücke. Das dann zusammen habe ich mit der Koppel gemacht, in die musikalischen Stücke, also gute Propositionen gemacht und sich aber auch teils ihren Wunsch gestaltet. Ich meine, mir geht auch, dass sie selber ganz gelebt sind. Wenn ich gesagt habe, dass wir eine Intensität bei der Zeremonie dabei sind. An die zukünftige Jefkossetzorin ist ja auch eine klassische Musik bewandert. Sie spielt ja selber Piano, Agaya und von kleinem Mund auch Musik studiert. Das kann sie nicht mehr an mich sympathisch machen, weil ohne Musik wird Leben gut nicht. Wie der Hirsch schreit nach frischem Wasser, heißt die Komposition Prions ensemble, wo den ersten Satz, au moment d'offrir le gemacht sacrifice de toute l'Église. Sois favorable à nos supplications, Seigneur. Accepte avec bienveillance l'offrande que nous te présentons en priant pour ces nouveaux mariés. Par cette Eucharistie, que grandisse leur amour et qu'ils t'aiment davantage. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Élevons notre cœur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Vraiment, il est juste et bon de te rendre gloire, de t'offrir notre action de grâce toujours et en tout lieu. À toi, Père très saint, Dieu éternel et tout-puissant, car tu veux que l'alliance entre les époux soit un lien irrévocable d'amour et de paix, et que la fécondité du foyer chrétien augmente le nombre de tes enfants. C'est ton plan de salut, Seigneur, c'est la grâce admirable des sacrements qui enrichit à la fois l'humanité et l'Église, car toute naissance ajoute à la beauté du monde, et la nouvelle naissance fait grandir ton peuple saint, par le Christ notre Seigneur. Par lui, avec les anges et tous les saints, nous chantons l'hymne de ta gloire et sans fin nous proclamons. Nur der Präfation noch mit dem Sanctus